Electronic on the beat. Oh, wir sind live. Let's go. Ich wollte ein bisschen reinhören in die Eternal Journey EP, die ich gerade am Produzieren bin. 2 Songs davon kennt man ja schon. Einmal Not Okay und dann Gravity. Dann gibt es noch 3 neue Songs auf der EP. Der Weg, auf dem ich gehe, ist eisig, eher steinig. Das ist eine ganz andere Gegend, weil ich einmal hier allein bin. Weiter noch nicht. Ich bin grad am Hasseln, ständig am Tun und Machen. Falle dann müde ins Bett, bis ich dann kurz danach einpenn. Egal wie es mir grad geht, durch Unsicherheit oder Hate. Als letztes ist dann noch Odyssey. Ich bin auf einer Odyssee. Schiffe Tage, Schiffe Wochen, ganze Jahre, eine Epoche, auf der See schon lang gefochten. Das sind so eigentlich die ersten Songs, die auf Deutsch sind. Ja, ich versuch's rauszufinden, wie es ankommt, weil eigentlich macht's genauso viel Spaß. Da kann ich mich auch beim Songwriting noch mehr ausleben, weil ja, mein Vokabular ist halt einfach viel ausgeprägter. Da ist das Wort.